Hello mitenand. Mir haben uns wieder erholt. Richtig geil sieht das aus. Bis auf das bisschen Hunger, was der Sephiroth noch hat. Ah, der Exitus. Ich gebe ihm das mal. Wahrscheinlich ist es dann gerade weg. Bis auf ein bisschen Hunger geht es uns eigentlich relativ gut. Ich habe immer noch das Kopfgeld, immer noch für 100 Stunden. Aber das kann uns im Moment egal sein, weil ich habe eh nichts vor. Nichts Illegales. Wenn ich jetzt ein bisschen stehlen wird, hätte ich wieder eine ganze Stadt hinter mir her. Nein, wir machen das so. Wir gehen wieder da runter in den Sumpf. Mal schauen, ob dort noch der ein oder andere Leichnam rumliegt, wo wir plündern und ein bisschen Geld daraus machen, um uns zu essen zu kaufen. Ja, es ist eine harte Welt. Mich nimmt es auch Wunder, was ist da passiert, dass es so weit gekommen ist. Nimmt mich noch Wunder, ob es da eine Vorgeschichte gibt oder nicht, aber vielleicht gibt es das erst, wenn das Spiel fertig ist, dass es wirklich eine Vorgeschichte hat. Ihm geht es sehr gut, er ist sogar wohl ernährt, aber ich meine, er hat auch nie wirklich müssen selber laufen, kein Wunder. Sephi ist ein bisschen ein Fauler. Als ich da vorher durchgelaufen bin und den Sephiroth getragen habe, da hat es jenste Scharmützel gehabt. Also ich habe überall da außen habe ich wieder gesehen, irgendwelche Zahlen aufsteigen. Aber ich glaube, die sind jetzt entweder gestorben oder sie sind weitergezogen. Was ist das? Ah, das ist Holy Nation. Okay, ja, ich will jetzt eigentlich nicht unbedingt gerade zu denen. Ah, sie haben jemanden gesehen. Ah nein, sie haben es nur zueinander aufgeschlossen. Okay. Da sehen wir noch mein Feuerchen, das ich gemacht habe. Was machen die echt da hinten? Holy Mines. Ah, da hat es nochmal Holy Mines. Mehrere verschiedene Farben. Ist mir vorher nicht aufgefallen, ehrlich gesagt. Okay. Ja, mal schauen. Es ist ein bisschen dunkel. Wir werden sehen, was so passiert. Im Moment ist es ruhig. Gott sei Dank. Das wird nicht lange so bleiben, wahrscheinlich. Was meint ihr? Wie stark sind wir? Schaffen wir die paar tausend Viecher? Ich hätte schon Lust, um es zu probieren. Ich meine, wir sind jetzt wirklich ein bisschen stärker geworden. Ja. Komm! Greifen die Viecher. Die Viecher mal an. Und attack all! Los, schnetzelt! Hahaha! Wow. Mehrfach Hits sind die geil. Schau, jetzt geht schon das erste um. Schau. Wir sind noch nie getroffen worden. Beissen die überhaupt? Ah ja, jetzt. Pass auf, Exitus. Oh, Zack. Da ist das erste. Down! Down sind's! Schau, wie die lustig sterben. Ja, ist halt. Ich entschuldige das mit der Beta. Aber es sieht auch lustig aus, ehrlich gesagt. Oh, schaut das mal an! Sephiroth nie getroffen worden. Und er ein bisschen. Ja, du kannst schon cool dastehen, Sephi. Muss ich also sagen. Du bist nie getroffen worden, hast du verdient. Hä? Ah, eben. Ladder, Ladder, Ladder. Das gibt Geld, Geld, Geld. La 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 la. Das kann ich go oh. Das kann ich go verkaufen. Habe ich alles verwünscht? Yep. Cool. Gehe ich doch gerade mal zu unserer Lieblingsfarm. Mal schauen, ob sie mich wieder gern haben, wenn ich ihnen so viel Leder bringe. Hä? Ich werde das verkaufen und dann mal richtig. Ja, ich weiß auch nicht. Ich würde gerne da hinten schauen, was da so ist. Ich mache mich mal richtig auf den Weg nachher dort hinten. Während wir so da durch den Wald spazieren, habe ich dort etwas entdeckt. Und zwar sind das hungrige Banditen. Jetzt eigentlich würden die mich ja nicht stören. Aber weil ich ein bisschen zu essen dabei habe, werden sie. Oh! Ah, nein, schaut mal das an. Jetzt mal schauen, was da passiert. Hä? Wir schleichen einfach mal unauffällig hinten rein. Werden aber nur von Sachen von da hinten gesehen. Ah, schau das an. Jetzt werden wir mal schauen. Gibt es da irgendwelche Troubles oder nicht? Oder wenn wir Trouble verursachen? Das Einzige, wo ich jetzt Mühe hätte damit, ist, wenn ich die angreife und die nachher mich angreifen. Das wäre ein bisschen das Problem. Die selber, ich kann nicht sagen, ob ich es besiege. Ich kann zwar ein bisschen etwas. Er ist immer noch ein bisschen verletzt. Die können viel weniger als ich. Wollen wir es probieren? Was meint ihr? Komm. Machen wir mal. Ah! Taking out. Geil, wir können herschleichen und so. Okay, nein, nein. Wir machen es laut. Jetzt rasch. Target all. Jetzt mal schauen, was da passiert. Nein, der rennt doch nicht einfach so rein, ihr Double. Oh. Oh. Okay. Mein Essen. Nicht mein Essen. Nein, hä? Ah doch, mein Essen. Ihm sie haben es nicht genommen. Geil. Und jetzt, was machen sie? Jetzt geht's auf die los. Tatsächlich, leck sind das Idioten. Ja gut, mir soll es recht sein. Ich tu mich da mal wieder erholen. Hä? Ach, meine Fresse. Wie schwach sind die eigentlich? Ich muss mal trainieren. Mann ey! Der Sephiroth ist erst gerade wieder aufgestanden und jetzt stehen die, die zusammengeschlagen worden sind, dort hinten auch wieder auf. Ai! Schlag, zurück! Gut. Nice! Hahaha! Du bist so garst! Yes! Okay. Tu dich fertig medizinieren. Und ich pack mal da ein bisschen. Oh! 40. Ich tu mal die Leute entwaffnen. Ja, ich hab meinen Kürbis wieder. Oder was ist es überhaupt? Green Fruit. Also, schnell, schnell, bevor da nochmal einer aufsteht, renn du da rüber. Und du die Leute entwaffnen. Einerseits Geld für mich, andererseits keine Gefahr für mich. Oder weniger. Ja, shit. Hat sonst noch etwas Wertvolles dabei? Aber halt, das sieht wertvoller aus. Das ist 208, das ist 198. Nehme ich lieber das. Sephiroth, komm! Mit denen will ich mich jetzt auch nicht anlegen im Moment. Schaut mal, wie weit ich gekommen bin. Überhaupt nicht weit. Überhaupt nie in Zimmer und schon wieder am Plündern und Machen und Tun. Das ist nicht normal, ich sag's euch. Okay, die sind, glaube, alle. Oh, gib mir lieber das. Den habe ich schon. Nein. Jetzt noch bei dem reinschauen. What the fuck? What the fuck? Being eaten alive. Something is eating you alive. Ah! Ja. Los, friss der fucking Bandit. Geil. Ah, nein, das ist nicht geil. Das würde ich auch nicht gern haben. Ich würde auch nicht gerne bei lebendigem Leib gegessen werden, ganz ehrlich. Und wir müssen üben. Platz haben wir zwar keine. Ah doch, wir haben Platz. Geil. Ja gut. Ich werde jetzt die noch zusammenschlagen und dann wieder verkaufen. Ich komme gar nie hin heute. Das ist unglaublich. Unglaublich. Aber eben, wir sehen uns sonst das nächste Mal wieder. So läuft es dem Spiel. Fressen und gefressen werden. Und ich frisse das mal. Bis nächstes Mal. Ciao, ciao. Ja, warte, ich zeige jetzt noch den Kampf fertig. Ist nichts Spezielles. Ah, hada, hada, hada. Trotzdem, es ist so befriedigend, wenn ich sehe, dass meine Leute wieder mal können schnetzeln. Nicht nur immer geschnetzelt werden, sondern richtig. Bam! Yes! Schön. Schau der. Okay. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.